Ein hübsches Lied für Anfänger, vom Mittelzeh aus gesehen, nur mit drei Fingern, ist das Choo-Choo. Choo-Choo Train fängt mit dem C an und dann heißt Schöner Lärm, das geht 3, 4, 3. Und dann kommt die andere Hand auch mit 4 mal C, mit dem Daumen und 3, 4, 1. So, das klingt dann so. Choo-Choo, welch ein schöner Lärm. Choo-Choo Töns von nah und fern. Vorsicht, wir haben immer Viertel und der letzte Ton in jeder Hand ist immer eine halbe Note. Also 1, 1, 1, 1, 3, 4, 2 Schlagnote auf 3, 1, 2. Und dann wechselst Choo-Choo Töns von 3, 4 und die halbe Note mit dem Daumen, 1, 2. Jetzt wechselst wieder nach rechts, zweite Zeile geht wieder los mit 4 C. Choo-Choo durch die ganze Welt, das ist wieder eine halbe Note und die linke. Choo-Choo-Choo bis der Zug anhält. 3, 2, 1 geht der letzte Takt und die 1 ist wieder eine halbe Note. Zeile bis 1, 2. Gut, ich spiele es etwas schneller, weil nur so macht das dann Spaß mit der Begleitung. Wenn ihr das dann mitspielen könnt, dann könnt ihr es mal mit der Begleitung versuchen. 3, 4. Choo-Choo, welch ein schöner Lärm. Choo-Choo Töns von nah und fern. Choo-Choo durch die ganze Welt. Choo-Choo bis der Zug anhält. Und wenn ihr das so spielen könnt, dann könnt ihr mit der Begleitung spielen. 1, 2, los geht's. Ich sing dazu. 2, 3, 4. Choo-Choo, welch ein schöner Lärm. Choo-Choo Töns von nah und fern. Choo-Choo durch die ganze Welt. Choo-Choo bis der Zug anhält. Choo-Choo. Choo-Choo. Choo-Choo.